Das Zelt aufzubauen war eine Wissenschaft, nach zweieinhalb Stunden hab ich's endlich geschafft. In der Nacht kam ich drauf, die Wahl des Standorts war übel, denn ich schlief denkbar schlecht auf einem Ameisenhügel. Pfeif drauf, denk ich, soll so sein, dann schenk mir ein Latella ein. Pfeif drauf, lass die Sonne rein, zum Festival muss es Latella sein. Bis zum nächsten Mal.